von der roten Erde sind noch schwarze Steine, die letzten Tropfen von der Tinte, die Grab noch reicht, der hart verzweifelt Paradebeispiel für jemand, der Scheiße anzieht. Meine Umwelt zur Zeit definiert sich durch Lästereien oder Müll ausrotzen oder den inneren verseuchten Ego-Tempel aufstocken. Opfern verbrauchte Fotzen tanzen im blassen Mondlicht mit dem Teufel. Ich und ein paar Auserwählte kämpfen auf der Seite der Engel. Es gilt keine Zeit zu verschwenden, es lassen sich mit Leichtigkeit ein paar weitere schwarze Steine finden. Bereit weiter zu sinken im Fruchtwasser der Gülle. Ich fühle, wie ich mich mit Scheiße fülle. Hier setzen sich gute wie Scheißgefühle. Leicht überdüngt die kleine Blüte. Ich bin bereits schon wütend, während ich in der Tasche nach schwarzen Steinen wühle. Ist die Welke eingetreten und die Blume ist ihrer Zeit schon müde. Hätte ich mal auf die guten Geister gehört und mit einem weißen Steinkreis behütet. Aber die schwarzen Steine haben mein drittes Auge taub gemacht, der letzten Kraft beraubt und schwach aufgewacht. An den Treppen von Khazad-dûm, auf der Suche nach Antwort, Wasser und falschem Ruhm. Vielleicht schmeiß ich die Steine bald weg, um in einer neuen, abgewandelten Gestalt zu ruhen. Ihre Parabel, weiße Steine. Yeah. In Rauch aufgehende Blütenprise, auf der grünen Wiese liegen weiße Steine. Ihre Parabel weiß, denn es labert keine Scheiße, weit fern der schwarzen Steine. Auf einer Lichtung liegt das Schadenkind magische Kreise. Weißer Steinkreis Schutzschild, die Einschüsse sind fein verschweißt am Brustbild. Und der Fluss will fließen und schleifen, am besten weiße Steine. Der Fluss schleift meine Freunde mit auf eine weite Reise. Waldverzweigte, fein getankte, lichtgeflutete Zeilenreime meißeln sich wie von Geisterhand in die weißen Steine. Die einverleibte Kraft schafft, dass ich die Steine schmeiße in alle Ecken der Erde. Auf dass ein jeder von dieser Energiequelle zehre. Überall kann David darauf zurückgreifen. Er schleudert einen großen Weißen, um es von Goliath loszureißen. Vertrau auf die Steine, es warten große Zeiten. Irgendwann zerbrach ein Stein in Millionen Teile. Schwarze und weiße, aber beide tragen in sich das Wissen der Welt. Du musst wissen, was du brauchst, such dir den richtigen Held. Meine Seele ist ein Schattentempel und das Licht ist grell. Und bevor die Blume auch noch ein bisschen weg, wird sie eingelassen in ein Blumenbeet. Weißen Steinpalast, sie regeneriert ihre Wurzeln, saugen Weisheit ab, sie wächst und wächst, auf das ihr geäst, versteinert und den Frieden auf ewig belässt. Yes!